Musik Only when you're lonely Die ersten 8 Schritte Ein Chassé nach rechts mit einem Rockback Den rechten Fuß nach rechts, den linken ran Den rechten Fuß nach rechts Jetzt setzen wir den linken Fuß hinter den rechten Wechseln das Gewicht und wieder zurück Den linken Fuß jetzt links absetzen Wir machen eine halbe Drehung rechts rum Und setzen den rechten Fuß rechts auf Jetzt machen wir wieder ein Chassé Mit einer halben Drehung rechts rum Die halbe Drehung nach rechts Den linken Fuß links absetzen Den rechten ran Und den linken Fuß nach links Und diese 8 Schritte noch einmal 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8 Die nächsten 8 Schritte Ein Rockback mit rechts Den rechten Fuß hinter den linken Das Gewicht wechseln Und zurück Jetzt folgt ein Kickball Change Die rechte Fußspitze nach vorn kicken Den rechten Fuß an den linken wieder ran Etwas das Gewicht wechseln Und zum Schluss das Gewicht auf dem linken Fuß Jetzt kommt noch ein Montori Turn Die rechte Fußspitze rechts absetzen Den rechten Fuß an den linken wieder ran Wir machen eine halbe Rechtsdrehung Und setzen die linke Fußspitze links auf Und den linken Fuß mit einem Step Nehmen den rechten Und diese 8 Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Ein Chassis mit einem Rockback nach links Den linken Fuß links absetzen Den rechten ran Den linken Fuß nach links Den rechten Fuß hinter den linken Das Gewicht wechseln Und wieder zurück Jetzt setzen wir den rechten Fuß rechts ab Und machen eine halbe Linksdrehung Setzen den linken Fuß links ab Wir machen jetzt noch eine halbe Linksdrehung Und ein Chassis nach rechts Die halbe Linksdrehung Den rechten Fuß aufsetzen Den linken ran Und den rechten Fuß zur Seite Und diese 8 Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8 Und alles von vorn 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8 Die nächsten 8 Schritte Ein Walk vorwärts mit links Den linken Fuß vor den rechten kreuzen Das Gewicht wechseln und zurück Jetzt machen wir eine Vierteldrehung nach links Und ein Shuffle vorwärts mit links beginnen Die Vierteldrehung Den linken Fuß vorn absetzen Den rechten Fuß an den linken ran Und den linken Fuß noch einmal nach vorn Jetzt setzen wir den rechten Fuß vor den linken Und machen eine ganze Drehung Auf den rechten Fuß links rum Setzen den linken Fuß vorn ab Und zum Schluss noch ein Kickball Cross Mit rechts Den rechten Fuß nach vorn kicken Den rechten Fuß an den linken wieder ran Etwas das Gewicht wechseln Und wenn wir das Gewicht zurücknehmen Kreuzen wir den linken Fuß über den rechten Und diese 8 Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 Und alles von vorn 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8 1 und 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn 6, 7, 8, 9 1, 2, 3, 5, 6, 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 9